Heitik Tok. Heute geht's um den Löwen. Liebe. Löwe strahlt in der Liebe. Selbstbewusst und großzügig, wie ein König oder eine Königin der Beziehungen. Kommentiere mit deinem Lieblingsliebes Emoji. Karriere. Löwes Karriere, königliches Schlachtfeld. Stark und widerstandsfähig auf dem Weg zum Triumph. Deine beruflichen Ziele? Kommentiere unten. Gesundheit. Gesundheitlich ein Löwe. Stark und widerstandsfähig. Pflege dein königliches Körperreich. Deine Gesundheitspflegetipps. Finanzen. Finanziell großzügig, aber Achtung vor Impulsausgaben. Kluge Investitionen für langfristigen Glanz. Teile deine besten Spartipps. Glückszahlen. Deine Glückszahlen-1,8,22. Setze darauf und lasse das Glück an deiner Seite sein. Deine Glücksgeschichte? Teile sie. Folge für mehr Löwenzauber. Folge für weitere himmlische Einblicke und markiere Löwenfreunde. Kommentiere mit deinem Sternzeichen und einem Stimmungsemoji.